Hello guys, for today's video, I will make couscous today. So I must prepare to speak German and my own language. Ito ay request ng aking follower. Okay, because di siya kasabot. Kann ich verstehen. So, ich muss auch ab und zu mal Deutsch sprechen. Kaya di siya kasabot, guys. So, na ako'y Leber Cheese din. Ich habe hier Leberkäse. Also, da muss ich mal langsam kochen. Hinahinay nga pagluto. Okay. Okay. Magkanta sa to. Bitaw, guys. So, just muss nur einlösen, medium heat. So, habe ich hier Couscous. Ja, I have already English man. Also, nag-prepare Couscous, guys. So, hot water, heißes Wasser und mit Couscous, 5 Minuten später, after 5 minutes, ja, okay. Jetzt ist fertig. So, muss ich jetzt kapoy kuan oy double kuan language pero okay lang because kay ich kann das auch machen, ne? Das ist ja kein Problem. So Couscous ist jetzt hier fertig, ne? Da muss ich ja noch ein paar Sachen reinmachen, ne? Kita mga Pilipino, mga bright man ta. So okay ra mag-German ko or also, this is paste, no? Abiar. Ang sagol dani sa abiar is like Aubergine, Eggplant, no? Garlic, das ist ja Knoblauch und Tomato, masabot na lang mga Bisaya. Okay, mix it well, no? Muss ja eigentlich mix sein, no? Gemisch. Muss man erstmal. Also, ne, das kann man ja auch verstehen, was ich ja jetzt mache, ne, da kannst du eigentlich auch sehen. Okay, ne, makita mo sa na guys, giunsa, no, bahalag lahi ang language or kuan, so, makita naman na, giunsa, couscous, no, so, gibutang na nako ang akong, ang akong, Leber Cheese, ne? Ich habe jetzt mein Leberkäse hier, ne? Das muss ja eigentlich, okay, ich habe noch Salat, aber ich habe ja noch hier Gurke oder Pepino oder sabay, Tomate, okay, muss ja erstmal mix it well, ne? Mix it well, ne? Just, my God, ich habe Hunger jetzt, ne? I am hungry. So, guys, da muss ja eigentlich mal überlegen, wenn du noch mehr Salat hast in deine Küche, dann musst du einfach nur reintun. Yay! Da musst du einfach, if ever, guys, kung unsa may available nga salad sa inyo ha, so okay ra kay ang available mong na akong vegetables is only tomato and gurke or pepino. So just put I mean just put pepper and salt. It depends upon your taste. Kommt drauf an. Also du kannst ja auch alles machen, was du willst. Hauptsache Salat. So, ich habe hier Couscous. Das ist sehr gut von deiner Bauch, weil das nicht so schwer. Wenn man isst. Okay, habe ich ja hier Sardines. Okay, das ist gut. So guys, kain na. Ang sarap ng ating niluto. Try it. God bless you. Bye-bye.